Ihr Dragan! Was geht, alle? Ihr Dragan, mir ist was Krasses passiert. Du kannst gar nicht glauben, weißt du? Ich komm gerade von Krasses Skaterbewerb. Du bist Skatern, alle? Ich bin ultra krasses Skatern. Ich schwör' dir, ich bin den krassesten Skatern von ganz Deutschland. Verstehst du? Was? Ich bin immer Skatern, ich bin immer Borden. Bist du auch Borden oder was? Ich bin der krasseste, der aller krasseste Borden von ganzer Welt. Verstehst du? Den ist krass. Und weißt du was? Ich bin so krass, ich mach immer korrekte Halfpipe. Verstehst du? Krass. Ich weiß, ganz krass. Aber du hast gar nichts drauf, ich bin noch krasser, weißt du? Ich mach nicht Halfpipe. Weißt du? Ich mach Fullpipe. Weißt du? Wie krass.